Wo d'Prinzessin Lilifee am Abig müed in ihr Schlafzimmer geht, hört sie plötzlich ein Geräusch. Ganz vorsichtig macht sie die Türe zu ihrem Ankleidezimmer auf. Dort entdeckt sie ihre Freunde, wo gerade ein paar lustige Masken fürs Fest ausprobieren. „Was macht ihr denn da?“, fragt Lilifee erstaunt. „Wir suchen Kostüm für den Feenball“, piepset Müs. „Was ziehst du denn an, Lilifee?“ „Oh je“, antwortet Lilifee. „Mein Ballkleid habe ich wieder mal vergessen. Ich nehme einfach mein altes Kleid und ihr könntet vielleicht ein paar neue Rosen drauf nähen.“ „Überraschung!“, rufen alle. „Ich bin sprachlos! Ein neues Kleid!“, stottert Lilifee, wo sie aus einer grossen rosa Schachtel ein wunderschönes neues Ballkleid herauszieht. „Jetzt kann nichts mehr schief gehen“, rufen alle. „Du wirst die schönste Fee sein.“